Die Taufe, die wird ja oft missverstanden als ein einmaliger Akt und entweder also als ein Bekenntnisakt oder auch als ein Akt, durch den also ein Mensch irgendwie ja in den Himmel kommt. Aber eigentlich ist die Taufe eine Gestaltungsaufgabe. Sie soll uns ein ganzes Leben hindurch immer wieder daran erinnern, dass wir sozusagen Gottes Söhne und Töchter sind. Und deswegen sollen wir, wie Martin Luther, von dem ich stark geprägt bin, gesagt hat, täglich hineinkriechen in unsere Taufe. Und das können wir dadurch tun, indem wir uns unserer Schuld bewusst sind, unseres Versagens bewusst werden, aber vor allem natürlich, dass wir durch die Taufe immer wieder neue Vergebung empfangen können.